Du fühlst dich ganz alleine, keiner der dir hilft in der Not. Nur Beton in der Brust, du bist innerlich tot. Auf der Suche jeden Tag nach einem Sinn, um zu leben. Weil du nicht mehr weißt, ob jemand uns vermisst, wenn wir gehen. Wer ist da, wenn du weinst? Deine Seele ist taub. Deine Träume sind am Boden und sie treten noch drauf. Du hast so vielen geholfen, dachtest nie nur an dich. Und jetzt, wenn du Hilfe brauchst, lassen sie dich im Stich. Denk an Mama und an Papa, sind wir jemals vereint? Dann hoffe ich, ihr werdet meine Fehler verzeihen. Bringe meinen Kindern bei, immer dankbar zu sein, meine Lieblingslein. Incoming. Denn dieses Leben ist kein Liebesfilm. Auf Amazon Prime. Viele wollen dich nach unten ziehen, runter zu ihnen. Was ist das für ein scheiß Satz, ja? Viele wollen dich nach unten ziehen, runter zu ihnen. Unten ziehen, runter zu ihnen. Doch ich bin frei, hab nie mehr einen Grund, um zu dealen. Was wir fühlen, interessiert die anderen eh einen Scheiß. Jetzt, Vorsicht, Vorsicht, jetzt wird es ganz schlimm. Du willst weinen, aber dann wird deine Träne zu Eis. Und wenn der erste Schnee fällt, komme ich wieder nach Haus. Weil ich weiß, dass mich dort meine Familie braucht. Aber nur im Winter, oder was? Und wenn der erste Schnee fällt, sitzen wir am Kamin und sind froh, wir beide waren niemals wie die. Denn wenn der erste Schnee fällt, bin ich kurz einmal still. Denk an all die Menschen, die jetzt nicht mehr unter uns sind. Denn wenn der erste Schnee fällt, ist einfach alles okay. Was, Alter? Denn wenn der erste Schnee fällt, ist einfach alles okay. Alter. Also, das hat doch Animus in weniger als so eine Minute geschrieben, oder? Und das Blut auf der Straße verschwindet im Schnee. Ihr kriegt auch noch den zweiten Part. Da müsst ihr jetzt durch. Ich lese meinen Kindern vor, bringe sie dann ins Bett. Während ich die Narben aller meiner Kriege verdeck. Habe mein Lachen verloren, aber suche danach. Jeden Tag der gleiche Struggle. Es ist Murmeltiertag. Der Murmeltiertag, ja. Hör mir zu, wenn... Das ist so scheiße uncool, ja. Das ist so scheiße uncool, Digga. Hör mir zu, wenn ich sag, die schwere Zeit geht vorbei. Und du und deine Liebsten seid am Ende vereint. Wenn es kalt ist, sitze ich abends da und bounce einen Beat. Die bricht so komplett raus, ja. Aus der ganzen Geschichte hier. Wenn es kalt ist, sitze ich abends da und bounce einen Beat. Und vergesse für einen Augenblick, was da draußen geschieht. Bevor ich kapituliere, kämpfe ich lieber für euch. Bevor ich was investiere, spende ich lieber für euch. Hör nicht drauf, was sie sagen. Lebe deinen eigenen Traum. Und versprochen, eines Tages hören die Zweifel dann auf. Jetzt hat er mich verloren hier. Ich weiß nicht mehr, worum es geht, ja. Ich kann nicht sagen, es wird leicht. Nur, dass es sich lohnt. So viel Negativität. Sind den Hass schon gewohnt. Stehe nachts auf dem Balkon und sehe, wie es schneit. Du willst weinen, aber dann wird deine Träne zu Eis. Das ist quasi comfort die Sprache. Für andere unicorns auf die Zeit. Mit der Zeit dafür.